tonight, I'm gonna have myself. Eine Welt ohne Lügen. Das ist die Ausgangssituation für Elisabeth Reisenhofers künstlerisches Diplomprojekt. So utopisch diese Idee auch klingen mag, für den Protagonisten Pete Denocchio ist die Welt alles andere als ein Paradies. Jeden Tag aufs Neue bekommt er zu hören, wie unattraktiv und erfolglos er doch ist. Wie der Titel »Die Erfindung der Lüge« schon erahnen lässt, entdeckt er jedoch eines Tages aus einer Notsituation heraus das Lügen. Er bemerkt schnell, wie sehr ihm diese Unwahrheiten das Leben vereinfachen. Es dauert jedoch nicht lange, bis die Welle der Lügen wieder zurückschwappt und Pete Denocchio auch am eigenen Leib erfahren muss, wie sehr es schmerzen kann, belogen zu werden. Inspirieren ließ sich Reisenhofer vom US-amerikanischen Film The Invention of Lying. Jedoch nimmt das Original ein harmonischeres Ende als das Diplomprojekt. Am Klavier sind Werke von Robert Schumann zu hören. Mit dem A-Cappella-Stück I Can't Make You Love Me von Bonnie Raitt und Don't Stop Me Now von Queen kommen auch sehr emotionale Lieder zum Einsatz. Thematisch schließt das Werk treffend mit dem Lied Honesty von Billy Joel.